Petra, die verlorene Stadt aus Stein. Tief verborgen in den zerklüfteten, rötlichen Schluchten Jordaniens liegt eine Stadt, die buchstäblich aus dem nackten Stein gemeißelt wurde. Petra, die sagenhafte Hauptstadt der Nabatäer. Der einzige Weg in das Herz dieser antiken Metropole führt durch den Sieg, eine über 1 Kilometer lange Felsspalte, die an manchen Stellen kaum mehr als 2 Meter breit ist. Die Wände ragen hier bis zu 80 Meter steil in den Himmel hinauf und lassen das Sonnenlicht nur gedämpft bis auf den Grund fallen. Jeder Schritt auf dem unebenen Wüstenboden hallt von den Steinen wider. Doch wenn das Licht der Morgen- oder Abendsonne im richtigen Winkel auf die massiven Felswände trifft, entfaltet sich ein magisches Schauspiel. Vor über 2000 Jahren erschufen die Nabatäer, ein ursprünglich antikes arabisches Nomadenvolk, aus diesem unwirtlichen Gestein ein unvergleichliches architektonisches Meisterwerk. In ihrer Blütezeit war Petra weit mehr als nur ein Zufluchtsort zwischen den Bergen. Die Stadt war das pulsierende Herz der legendären Weihrauchstraße und ein florierender Knotenpunkt für den Handel der Antike. Riesige Karawanen mit hunderten Kamelen brachten Waren aus Arabien, Indien und dem fernen Osten hierher, um sie weiter ans Mittelmeer zu transportieren. Der Reichtum, der durch diese Schluchten floss, war unermesslich. Doch dieser Wohlstand in einer derart lebensfeindlichen Wüstenregion konnte nur durch ein großes Geheimnis existieren und aufrechterhalten werden. Mitten in dieser erbarmungslosen Trockenheit bauten die Nabatäer nämlich ein absolut geniales System aus unsichtbaren Dämmen, komplexen unterirdischen Zisternen und in den Fels gehauenen Aquädukten. Wasser war in der rauen Wüste wertvoller als Gold, und die Nabatäer waren wahre Meister im Umgang mit diesem Element. Sie meisterten die Kunst, die extrem zerstörerischen Sturzfluten, die im Winter durch die Schluchten peitschten, zu kontrollieren und jeden einzelnen Tropfen für die heißen Sommermonate zu speichern. Diese unglaubliche Ingenieursleistung verwandelte die steinige Schlucht in eine florierende, grüne Oase. Für die erschöpften Wüstenreisenden müssen die schattigen Gärten, die unzähligen Brunnen und sogar die riesigen offenen Schwimmbecken, die es in Petra einst gab, wie eine wundersame Fata Morgana gewirkt haben. Doch nichts währt ewig. Trotz ihrer einstigen Größe und immensen Macht verfiel die Stadt allmählich. Der schleichende wirtschaftliche Niedergang wurde durch katastrophale Naturereignisse endgültig besiegelt. Schwere Erdbeben zerstörten weite Teile der prächtigen Architektur und das lebenswichtige Wasserversorgungssystem. Die Überlebenden verließen die Metropole, und Petra wurde für Jahrhunderte von den Sandstürmen der Wüste verschluckt. Nur die lokalen Beduinenstämme hüteten noch streng das Geheimnis dieses Ortes. Erst im Jahr 1812 wurde die Stadt durch den Schweizer Forscher Johann Ludwig Burckhardt für die westliche Welt wiederentdeckt. Doch Petra gibt seine Mysterien auch über 200 Jahre nach seiner Wiederentdeckung nur sehr langsam preis. Ein weiteres Geheimnis der Wüstenmetropole ist die Tatsache, dass heute erst etwa 15 bis 20% der antiken Stadt überhaupt freigelegt sind. Der überwältigende Großteil ruht noch immer unberührt unter meterdickem Wüstensand und massivem Geröll. Dies zwingt Besucher, die heute durch das weite Tal wandern, geradezu zu der faszinierenden Frage: Wenn man heute vor den gigantischen Fassaden steht, geht man dann wirklich auf dem antiken Straßenpflaster, oder spaziert man vielmehr ahnungslos über die verschütteten Dächer einer noch viel tiefer begrabenen Zivilisation? Ein weiteres Geheimnis umgibt bis heute das berühmteste Bauwerk der Stadt, das sogenannte Schatzhaus, welches Reisende am Ende der dunklen Siegschlucht wie eine unvermittelte, leuchtende Vision erwartet. Die fast 40 Meter hohe, makellose Fassade ist das unangefochtene Wahrzeichen von Petra. Lange Zeit hielt sich in der Region der hartnäckige Mythos, dass hier ein unermesslicher Reichtum verborgen sei. War dort wirklich ein gewaltiger Schatz von ägyptischen Pharaonen oder gnadenlosen Wüstenräubern versteckt? Oder diente das Bauwerk von Anfang an lediglich als pompöses königliches Mausoleum, in dem niemals Gold, sondern nur die ewige Ruhe herrschte? Und noch viel faszinierender: Wie gelang es den brillanten Erbauern, solch gigantische Monumente von oben nach unten aus dem massiven Fels zu meißeln, ohne dass ein einziger Fehler, ein einziger Riss im Gestein, die gesamte Fassade unwiderruflich zerstörte? Petra bleibt ein unvergleichliches, steinernes Zeugnis von technischem Genie, unbändiger Überlebenskunst und ungelösten Rätseln, die noch immer tief im roten Sand ruhen.